Wir sind wieder am Start. Wir nehmen den Momentum mit und ziehen weiter gegen den Bruno. Startet mit dem Onix Level 51 und ich habe es angekündigt, wir starten mit Aromat und wir wachsen, weil ich glaube, er kann uns nicht so mega viel. Ja, er startet wieder mit einem Crit. Aber es ist okay, mit Gigasauger werden wir uns können regenerieren. Aber ich habe die huere AP Plus so vergessen gegeben. Er kommt wieder mit Eisenschweif. Ich glaube, wir kommen. Ah, hoffentlich kein Verteidigungsdrop über. Aber es ist okay, wir boosten uns noch ein bisschen. Weil auch mit Kampf kann er Aromat nicht so mega viel machen. Erdbeben, der mächtigste Bodenmove im Game. Macht gar nichts, vierfach nicht effektiv von unserem Käferpilz. Dritter Wachstum geht rein. Werden wir gierig? Ja, wir werden gierig. Wir können uns heilen. Haben wir einen Speed-Tie oder wieso? Brüller! Ja, nein! Jetzt kommt unser Gewehr! Und das Gewehr ja, reißt gar nichts gegen Onix. Egal. Wir ziehen wieder mit dem Macho rein. Felsgrab, machen uns nur langsamer, kein Problem. Hat sehr effektive Moves, die er nicht einsetzt. Das ist ja völlig, völlig hohl. Aber egal, es ist Zeit. Er hat uns outsmarted, dass er brüllen kann, habe ich irgendwie nicht gedacht. Es wäre super gewesen, um da ein bisschen aufzusetzen. Aber egal, wir haben einen Mark. Einen starken Mark, zumindest gegen Onix. Gegen seine Kampfdudes weniger. Natürlich auch da, Onix ist schneller als der Mark, der langsame. Aber Surfer wird ihn one-shotten. Wir haben Aromat echt ein bisschen gewastet, wir haben zu viel wollen. Und irgendwie habe ich nicht auf dem Schirm gehabt, dass Stein sehr effektiv ist. Umso blöder, dass er Eisenschweif und Erdbeben gemacht hat. Und jetzt kommt er mit Nockchan natürlich, Kampfattacken. Kein Problem. Für das haben wir den Schnack. Der Schnack, der Psycho kann. Kommt mit Himmelhieb, geht rein. Macht uns nicht viel. Zum Glück. Psychokinese wird einen Haufen Schaden machen. Wir haben sogar einen Slight Level Advantage. Es wird einen Two-Shot geben. Und auch er kann Felsgrab. Ja Mann, Bruno ist Fan von Felsgrab. Das macht natürlich schon mehr. Aber wir machen jetzt dem Nockchan den Garaus. Minus 1 Nockchan. Schnack schon bald Level 56. Jetzt kommt er mit seinem Ace, mit dem Macho Mai. Wir gehen auf den Schlaf. Und natürlich verschillen wir. Wir auf Psychokinese. Er verschillt auch! Ja, Mann, Beste! Wir treffen! Aller guten Dinge sind zwei. Und ich denke, das ist, was es braucht von Psychokinese. Zwei Psychokineses. Psychokinese geht rein, gibt uns noch den Spätverteidigungsdrop. Er ist bulky. Ui, es braucht sogar mehr wie zwei. Und das Beri hat er auch noch, das wissen wir. Könnte mit dem Psystrahl. Ja, nein, egal. Wir gehen voll auf Angriff. Das triggern wir wahrscheinlich seine Top-Genesung. Ausser er macht sich selber das, nimmt sich aus dem Healing Range raus mit dem Beri. Wir werden es sehen. Nein. Nein, er bringt Top-Genesung. Aber ist okay, wir haben zwei Shots jetzt. Er schläft zwar nicht mehr und ich denke, so weit bringen wir Machonai sehr in die Petrouille. Und ich glaube nicht, dass er nochmal gibt uns den Drop. Ja, wir kommen den Drop über. Ja, jetzt wird's lange. Schnack, du bist der Krieger. Aber wenn du schon bald keine AP mehr hast auf Psychokinese. Macho Mai ist besiegt. Top-Genesung ist gewastet. Schnack marschiert. Und der Level hättest du mehr als verdient gehabt. Und jetzt kommt er mit dem Kickli. Und jetzt tun wir ein bisschen AP konservieren. Gehen auf den Psystrahl, weil es gibt nicht einen Two-Shot. Jetzt kommt er mit Mega-Kick. Ich glaube, das wär's vom Schnack. Schnack, du hast einen fantastischen Job gemacht. Allerbeste, muchas gracias. Und ich denke, wenn es Herd auf Herd kommt, sein Kämpfer gegen meinen Kämpfer, Machonai gegen Kickli. Durchbruch, wir sind schneller und ich denke, es könnte lange, wir werden es sehen. Es langet, Machonai rasiert. Minus 1 Kickli. Und jetzt hat er nur noch eins, sein letzte Onix. Und wir wissen alle, dass Onix echt schwach ist. Darum Durchbruch, es wird zwei brauchen. Er hat sicher nicht schlechte Verteidigung. Es wird zwei brauchen. Das ist der Unterschied von Durchbruch zu Kreuzhieb. Erdbeben geht rein, macht nicht einmal die Hälfte. Zweiter Durchbruch. Und das wär's gewesen mit dem zweiten von der Top 4, mit dem Bruno. Allerbesten Dank. Wir ziehen weiter, die Agathe wartet. Wir haben keine Angst, aber wir sind parat.